Mein Name ist Sarah Doris Florian, viele nennen mich auch Doris oder Florian. Ich komme aus Hilden, meine Eltern aus Rumänien, deswegen kann ich Rumänisch. Was mache ich in meiner Freizeit liebend gern? Also es gibt nichts gegen guten Techno, ein bisschen D&B und Hardstyle, aber auch Hardcore natürlich. Und mein absoluter Lieblings-DJ ist der liebe Vollkalkbrenner.